Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn du bemerkst, dass die Messer deiner TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch machen, ist das ein Anzeichen für ein Problem mit dem Transistor oder der Jarra. Dieses Geräusch tritt oft auf, wenn die Teile abgenutzt sind oder nicht mehr richtig funktionieren. Wenn du es nicht rechtzeitig reparierst, kann es zu weiteren Schäden an deinem Gerät führen, was die Reparatur teurer machen könnte. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Zange und eventuell eine neue Jarra und einen neuen Transistor, abhängig von dem Zustand deiner Geräte. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Thermomix vom Stromnetz getrennt ist. Öffne dann die Gehäuserückseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern. Sobald du die Rückseite entfernt hast, kannst du den Transistor sehen, der möglicherweise beschädigt ist. Um ihn zu ersetzen, trenne vorsichtig die Kabelverbindungen mit der Zange. Achte darauf, die benachbarten Komponenten nicht zu beschädigen. Jetzt entferne den alten Transistor und setze den neuen ein, indem du die Kabel wieder anschließt. Es ist wichtig, dass du die Verbindungen fest, aber nicht zu fest anziehst, um Beschädigungen zu vermeiden. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem alles wieder zusammengebaut ist, schließe den Thermomix an und teste, ob das Geräusch verschwunden ist. Eine gründliche Prüfung ist wichtig, um sicherzustellen, dass alles korrekt funktioniert. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, deinen Thermomix regelmäßig zu reinigen und ihn nicht über seine maximale Kapazität zu beladen. Lass ihn auch nicht längere Zeit ungenutzt, da das Gerät durch Stillstand leiden kann. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.